Hallo, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Ann. Das letzte Mal haben wir die mega süßen Kärtchen gemacht, die kleinen. Und wer wären wir denn, wenn wir nicht auch noch würden grosse Kärtchen machen? Und zwar genau gleich auch mit solchen Gelly Print Hintergründen. Das da sind ein bisschen ältere Gelly Print von mir, wo ich gemacht habe, ziemlich am Anfang, und nachher dann gemerkt habe, dass mir eigentlich die grossen Karten nicht so liegen zum Machen. Ich mache viel lieber die kleinen, ja, irgendwie von der Bildaufteilung her, finde ich, liegt mir das einfach viel mehr. Weiß auch nicht. Mache ich einfach ein bisschen lieber und die da, finde ich, sind einfach nicht so wahnsinnig rausgekommen. Aber so als Hintergrund können wir die auf jeden Fall brauchen, für solche verrückte Kärtchen zu machen. Die sammle ich jetzt hier gerade mal wieder ein bisschen ein, zum Platz machen. Und zwar habe ich mir auch noch ein bisschen Stoffrestchen vorgesucht, wo wir noch ein bisschen ausrasten können. Und auf der grossen Karte haben natürlich dann vielleicht auch irgendwie ein bisschen grössere Motive noch drauf Platz. Wie wäre es, wenn wir das hier nehmen und das hier und dann eins von diesen Violetten vielleicht. Und wenn wir noch das Oberverrückte. Ja, komm. Ich muss schauen, dass ich hier wieder komplett im Bild arbeite und nicht wieder irgendwo total am Rand. So, ich habe hier noch drei Männchen. Und ich bin mir gerade nicht sicher, ob ich mir das antun und hier noch das Weisse rausschneiden oder ob ich einfach ein anderes Männchen soll nehmen. Ich finde es eben eigentlich schon noch recht fetzig. So, oh ja, ich glaube, das finde ich viel, viel besser, weder wenn das Weiss drinnen ist. Genau, also komm. So, und da kommt doch das da. Und da könnten wir auch vielleicht noch eins machen mit einem Vögeli. So, vielleicht. Hm? Kommt jetzt gerade nicht so gut. Da vielleicht noch ein bisschen mehr. Keine Ahnung. Ich tue einfach mal verteilen. Irgendwelches Zeugs irgendwie verteilen. Jetzt haben wir ja noch die und die da. Die haben wir jetzt das letzte Mal auf den kleinen Kärtchen nicht gebraucht, weil sie einfach ein bisschen zu gross sind, dunkt es mich. Aber so für da finde ich irgendwie die schon noch cool. Irgendetwas in dieser Art. Und du willst auch weiss. So. Ja, wieso nicht? Wieso nicht? Ein kleines bisschen schade finde ich, dass die auf weißem Papier drauf sind. Und ich weiss nicht, wie fest das es würde verschmieren, wenn ich da würde mit der Stempelfarbe noch darüber reingehen, ein bisschen. Ich glaube, ich lasse es gescheiter. Da könnte man natürlich jetzt auch etwas nehmen, das ein bisschen grösser ist. So. Oh, guck mal. Das ist doch süß. Also da bin ich jetzt also mit dieser Kugel nicht ganz fein. Da auch und so. Oh, schau mal, von der Farbe her. Genial. Sommervögeli-Kleberli haben wir auch noch. Das wäre jetzt vielleicht noch etwas. Aber zuerst wollte ich da mit den Blümchen. Zuerst noch ein bisschen, oder mit den Stöffli. Oder mit den Stöffli. Schau mal, da haben wir doch so ein schnusiges Schildkrötli-Stöffli. Aber das dunkt mir jetzt gerade ein bisschen grob. Ja, zwar. Ja, komm. Schlussendlich. Oh. Ja, das war nicht der Plan gewesen. Da. Nein, nein. Es ist irgendwie komisch. Irgendwie ist es komisch. Aber da würde doch so ein bisschen Sternchen gut aussehen. Wie machen wir jetzt das? So. Und dann da drauf noch irgendwas, hä? Sowas. Oh, schau mal. Haha. So, also ich bin einfach irgendwie vom Format her bin ich nicht ganz so. Nicht ganz so bei den Leuten. Ich weiss nicht. So. Noch mehr? Noch mehr, wenn wir komplett überborden? So. Das Stöffli da wirklich ein bisschen verloren, hä? Komplett lost. Ah, Sommervögeli Kleberli. Aber wir haben hier jetzt natürlich auch noch Sommervögeli. Jetzt ist absolut too much. Jetzt geht's da gar nicht mehr. So. Aber schau jetzt. Irgendwie habe ich das Gefühl, so, ich glaube, wenn man das so macht, ist das ein bisschen. Nein. Das müsste schon eher ein Rändchen sein, oder? Ist das gut so? Irgendwie finde ich das noch cool. Ich weiß nicht. Ich finde es super. Ich finde es super, genau. Also komm, dann schauen wir doch mal, was wir hier machen wollen. Irgendetwas Riesiges. Irgendetwas Riesiges. Möchte ich eigentlich da gerne haben. Ist das too much? Ist es völlig am Ausarten so? Hm? Ich finde es eigentlich gerade noch von der Farbe her gut. Oder bräuchten wir dann noch ein Blättchen dazu? Oh nein. So, nein. Ich weiß es nicht. Aber so. So vielleicht. Und dann da als Kontrast wieder etwas ein bisschen Feineres. Und das Mädchen und da. Und dann da. Noch ein Stöffli. Irgendwie bin ich voll Fan von diesen Stöffli. Und jetzt weiß ich gar nicht mehr so genau, was ich mit denen machen soll. Einfach nur so ein Fötzeli herkleben, ja. Weiß nicht. Vielleicht ist das ganze Kärtchen einfach nicht cool. Nope. Passt mir nicht. Das ist komisch, das UFO. Oh, schau mal, das ist ja herzig. Das ist ja viel schöner. Oh, das ist viel schöner. Aber so und jetzt so. So, und nachher irgendwo noch ein Sommervögeli, da noch irgendwie ein Sommervögeli-Kleberli drüber pflümeln. Ich muss die holen, ich brauche die. So, da sind meine Sommervögeli und etwas anderes habe ich noch gerade gefunden. Und zwar so Stickers aus dem Søstrene Grene. Da kann man vielleicht auch noch irgendwas damit machen, obwohl. Die sind halt weiss innen drin. Gut, man könnte dann auch wieder natürlich ein Blümchen drauf tun. Ah, nein, ich glaube, ich bin sonst schon verwirrt genug. Oh, aber schau jetzt. Der klebt gerade hier dran. Der würde doch gut passen. Dann sind wir komplett überbordet und das finde ich total gut. Ja, ich glaube, ich habe es. Ui, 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 ui. So. Next, next, next. Was wollen wir an dem Vögeli noch geben? Das Vögeli könnte doch jetzt aber wirklich noch ein kleines bisschen Blümchen bekommen, oder nicht? So. So, und das drauf. Ja, wieso nicht? Wieso nicht? Ich glaube, ich finde das gut. Ich glaube, ich finde das gut. Und auch noch Sommervögeli. Wie wär's so auch noch mit einem Sommervögeli? Es passt mir einfach auch wieder irgendwie nicht. Es ist komplett so zusammengewürfelt. Ich weiss nicht. Ich bin also noch nicht gerade so Fan von meinen grossen Kärtchen. Aber sowas, ja, okay. Und wenn wir einfach nochmal so ein Blümchen nehmen. Ich habe das Gefühl, wenn sich dann etwas wiederholt, oder es sind so viele verschiedene Elemente, wenn sich etwas wiederholt, weil das ist jetzt alles komplett anders, das ist jetzt bei dem auch gewesen. Und da sich jetzt die zwei Sachen so wiederholen, finde ich es eigentlich gut. Dann könnte man ja vielleicht auch sich den Sommervogel noch wiederholen. Das ist ganz ein ähnlicher. Ja, schau jetzt. Ja, ich glaube, so kommen wir dieser Sache ein bisschen näher. He? Oder weiss? Nein. Nein, nein. Ja. Ja. Nicht ganz voll zufrieden, aber okay. Aber okay. Jetzt das da. Hui. Ja, ich habe eigentlich gemeint, Habe eigentlich mit dem Stoff noch mehr machen. Eigentlich noch ein bisschen mehr mit dem Stoff. Aber irgendwie passt mir das einfach nicht. Noch mehr Töpfchen rein tun. Noch mehr Töpfchen. Ich weiß es nicht. Oh. Oh. Das hat jetzt aber tönt. Ah nein, jetzt klebt mir alles in den Händen. Ah. Bring es nie mehr weg. Geh weg. Ah. So. So. Oh, das ganze synthetische Zeugs da. So, also ich bin eigentlich eher dafür, dass man sowas würde machen. Oh ja, aber mit dem Stoff sieht das richtig gut aus, glaube ich. So. Genau. Ja. Ja, da bin ich dafür. Da bin ich dafür. Vielleicht sogar dann an dem Eckeli noch ein zweites. Und jetzt sind wir natürlich da wieder voll bei diesen Sommervögeln. Aber das geht gar nicht. Wie wär's denn noch mit einem Blümchen-Kleberli? Vielleicht etwas Gelbes. Oh, schau mal. Es verschwindet zwar ein bisschen, aber ich finde, es macht gar nichts. Es darf. Es darf total. So, und jetzt haben wir ja hier das. Zack, zack, zack. Ich finde, es muss noch einmal so etwas, nochmal so etwas kommen. Oder? Oder so. Ja, schau jetzt. Jetzt. Ja. Ja, ich glaube, ich bin bei den Leuten. Ich glaube, es gefällt mir. So, jetzt die ganze Geschichte anmachen, irgendwie. So, ja, ich finde das süß. Das ist komplett wild, aber ich finde, es ist cool rausgekommen. Irgendwie passt mir das. So, voilà. Das sind unsere Kärtchen. Ich finde sie recht cool. Sie sind extrem wirr geworden, aber genau so hätten sie ja wirklich auch sollen werden. Mir gefallen fast die kleinen Kärtchen ein bisschen besser. Ich weiss ehrlich gesagt nicht, warum. Keine Ahnung. Aber nein, die sind auch genial. Ah, die sind doch auch cool. Ich finde sie cool. Ich habe mega Freude. Ja, vielleicht tue ich sie dann noch ein bisschen inken. Und oh, weißt du, was habe ich vergessen? Bei diesen Kärtchen habe ich ja noch so einen schwarzen Rahmen gemacht. Das habe ich bei denen vergessen. Vielleicht können wir das noch machen. Und dann sieht es vielleicht auch ein bisschen besser aus. Wer weiß. Probieren geht über Studieren. So. So, also ich finde sie auf jeden Fall mit dem Rahmen besser. Ja, das muss ich jetzt also sagen. Das gefällt mir besser. Genau, jetzt ein bisschen inken könnte man sie theoretisch noch. Und nachher dann sind sie doch perfekt. Ich finde es super und ich freue mich schon auf unser neues Journal, wo wir dann die rein tun können. Aber zudem gibt es dann wieder ein neues Video, wenn wir vielleicht irgendwas mit Gelli Print machen. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt doch einen Daumen auf, das würde mich mega freuen und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!